Hallo liebe Gitarrenfreunde, ich bin der Berne Grail von der Gitarrenabteilung. Ich habe euch hier eine Fender Custom Shop Gitarre, 6Ds Stratt. Die ist in Lake Placid Blue lackiert. Die Ausführung bezeichnet Fender als Heavy Relic, kann man nichts dazu fügen. Die hat einen ziemlich schlanken Hals, Palisandergriffbrett. Vom Sound her ist sie sehr drahtig, mit doch ziemlich viel Holz drin, schön blusige Stratt, der aber auch gewaltig abgehen kann. Hört zu euch ganz einfach mal an. Vom Sound Das war's. Falls euch diese oder andere Gitarren bei uns interessieren, könnt ihr ganz einfach bei uns vorbeischauen. Wir würden uns freuen, euch bei uns zu begrüßen. Ihr könnt aber auch hier auf der Homepage noch ein bisschen die Videos durchsurfen. Vielen Dank für Spaß noch.